Mein dritter Geburtstag. Und da habe ich sie, die Trommel. Da spiegelt sich in jedem meiner blauen Augen der Wille zu einer Macht, die ohne Gefolgschaft auskommen sollte. Und wenn es jemand wagte, mir meine Trommel wegzunehmen, dann schrie ich. Und wenn ich schrie, zersprang Kostbarstes. Da beschloss ich, auf keinen Fall Politiker zu werden. Und schon gar nicht Kolonialwarenhändler. Vielmehr einen Punkt zu machen. So zu verbleiben. 94 Zentimeter, 94 Zentimeter. Um nicht mit einer Kasse klappern zu müssen, hielt ich mich an meine Trommel und wuchs seit meinem dritten Geburtstag keinen Fingerbreit mehr. Blieb der Dreijährige. Aber auch der dreimal Kluge.